Das Elendstal ist ein Naturschutzgebiet im Tal der Kalten Bode zwischen den Orten Elend und Schierke. Hier findet man noch den ursprünglichen Harzer Mischwald vor. Das Flussbett der Kalten Bode wird von Felsbrocken und Gesteinsklippen gesäumt. Die Sage berichtet, dass auf einer dieser Klippen eine verwunschene Jungfrau wohnte, welche nachts den Durchreisenden Geschenke machte. Das erste Geschenk war die Vorbeifahrt der Brockenbahn am Einstieg in das Elendstal. Auf dem Teufelsstieg wandern wir gemütlich in Richtung Schierke. In Schierke gehen wir links über die Treppe hoch zur Terrasse vom Hotel Bodeblick und weiter in Richtung Schnarcherklippen. Wir befinden uns im dichten Fichtenwald und stehen plötzlich vor den beiden 20 Meter hohen Schnarcherklippen. Die Schnarcherklippen befinden sich südlich von Schierke. An ihnen ist die für Granit typische Wollsackverwitterung zu erkennen. Diese Verwitterungsform brachte aus ehemals scharfkantigen und quaderförmigen Gesteinsbrocken abgerundete Formen hervor. Bei Wind aus südöstlicher Richtung erzeugen die Klippen eigenartige Geräusche. Eine weitere Besonderheit ist die Ablenkung der Kompassnadel aus der Nordrichtung. Ursache dafür ist die Anreicherung der Felsen mit Eisenerz. Einer der Felsen kann nur mit Kletterausrüstung bestiegen werden. Ja, super, ausspreizen, ja. Das kostet nur noch die halbe Kraft. Wir nehmen den einfachen Weg über die Eisenleitern und genießen den Ausblick auf den Nachbarfelsen und das Umland. Von den Schnarcherklippen kommend geht man an zwei Bänken vorbei, rechts in Richtung Mäuseklippe und den Scherstockklippen. Letztere kann man über einen steilen Pfad erklimmen.